Blöder Irrer, da hast du's, ha? Ja. Was heißt hier ja, ja? Ja heißt, leck mich am Arsch! Ja, wo ist er denn, hä? Ja, wo ist er, hä? Wo ist er denn? Ja. Jawoll! Hier B.A.J., du Schweinebacke. Jetzt ist Krieg! Jawohl. Keine Ahnung, weiß ich nicht. Wenn man keine Ahnung hat, einfach mal. Beim Zeitschriftenlesen tue ich unheimlich gern kacken. Hey, riech mal meine Finger. Was ist das? So riecht das, wenn aus dir ein Mann geworden ist, Dufi. Hey Terry, riech mal meine Finger. Was ist das denn? Meine Kaka. Ich wünsch mir ne kleine Miezekatze für mein Wochenendhaus. Du bist doch total zugekehrt, du weißt doch überhaupt nicht, wo wir lang gehen. Ach du Scheiße, jetzt kommen auch noch die Kinder. Hältst du wohl endlich die Klappe? Alles klar, ich sag alles klar. Eine Ferguson sagt, ich bin eine Toilette. Setz dich und gib mir deinen besten Schuss. Ruhig. So ein kleiner Klugscheißer. Wen haben wir denn hier? Einen verkannten Komiker? Leute, warum müsst ihr immer den Kopf treffen? Hey Jungs, alles klar oder was? Jetzt machen wir korrektes Spiel mit euch, weißt du? Und ich kotze jetzt erstmal den Stripper aus. Das könnt ihr ruhig alle hören. What the fuck, Krassig? Na schön, wenn Sie Krieg wollen, dann sollen Sie Ihren Krieg haben. Hör auf zu jammern, du Jammerlappen. Lauf, Schlampe, lauf! Leck mir am Arsch! Wozu ist das? Das ist blaues Licht. Und was macht es? Es leuchtet blau. Verstehe. Ihr Arsch kommt auf meine Liste. Sie werde ich mir merken. Lol. Sag mal, willst du nicht mal den Lolli ausspucken und dafür meinen Pimmel in den Mund nehmen? Einer ist immer der Loser. Du kleiner, mieser, verfickter, schwuler Lacker, du. Du Lusche. Hey, schau mal her, ich hab einen Lutscher. Mahlzeit! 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 Mama, der Junge da drüben, der cheatet. Kannst du den bitte mal sagen, der soll das sein lassen? Jetzt pass mal auf, du Hans-Wurst, du Trauriger. Entweder du hältst dein saublödes Drecksmaul oder ich hau dir derartig ein paar in die Fresse, dass du die 12 Apostel für eine Räuberbande hältst. Kommt, du süße kleine Maus, zieh dich splitternackig aus. Komm, du süße kleine Maus, lass uns mal ins Bettchen gehen und nach deinem Kätzchen sehen. Diese kleine freche Biene. Ich freue mich schon darauf, deine Ausbildung abzuschließen. Schon bald nennst du auch mich Meister. Was willst du nur mit dem Messer? Gibt's Kuchen oder sowas? Möpse, ich seh Möpse. Morgen, du Lusche! Morgen, ihr Luschen! Nimm ihn in den Mund. Mit Sack? Mit Sack. Sag, ich liebe dich. Du sollst nicht nuscheln. Hör auf zu kleckern, du Sau. Gute Nacht, Ladies. Guten Abend! Cherie, mach die schnackig für mich. Na. Ey, du kommst hier nicht rein. Nee. Oh nein, nicht du schon wieder. Das darf doch wohl nicht wahr sein. Du musst heute mal gescheit nachschauen. Da ist nix. Das ist taktisches Warten, ihr Lutscher. Nö. Na, klasse. Noobs. Ja, normal. Gut, Schwamm drüber. Okay. Oh my God. Scheiße! Hier steht On-Off! Soll ich da drauf drücken oder was? Maxi, Fixi, Knaxi, Lexi, Noxi, Schmexi, schick sie drauf. Maxi, Fixi, reib sie, knall sie, nimm sie, wirf sie, zieh sie aus. Maxi, Fixi, Roxy, treib sie, saug sie, lutsch sie, schick sie drauf. Maxi, Fixi, stoß sie, pop sie, reib sie, pimp sie, schmeiß sie raus. Maxi, Fixi, Paxi, Fixi. Ihr Penner! Deppen!
Idioten! Ich gehe jetzt mal pinkeln. Alte türkische Sprichwort sagt, wer einschläft mit Popo, die kratzt, der aufwacht mit Finger, die stinkt. Das kann man mit Prügel allein nicht korrigieren. 200 Puls hab ich. Bald. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Du Ratte! Richtig. Ich hab einen Ring um meine Eier. Ruhe, ihr weiblichen Bestien! Eckhard, die Russen sind da. Eckhard, ich will nach Haus. Sacktreffer! Saufen, ficken, Randali und zusammen an die Muschi schmieren. Das ist unser einzig Tröst. Grüß. Wer lässt die Sau raus? Wir. Wer lässt die Sau raus? Wir. Wer lässt die Sau raus? Wir. Scheiße! Mit der Scheiße hier! Schnauz! Servus. Sicher. Oh, sorry. Guter Spruch. Entschuldigung. Mein Gott, so ein bisschen doof ist ja niedlich, aber du bist einfach zu süß. Na, das hast du super hingekriegt. Ach, hier. Scheiße. Ach, hör doch, also, kann sie, man. Ja, ich einmal guten Tag hier. Normalerweise sind bei den Marines die besten Männer. Unglücklicherweise seid ihr das nicht. Danke. Titten! Ah! Sie hatte ganz dicke Titten, die doll wetten. Ich stell mir vor, ich fahre Schlitten auf ihren dicken Titten. Sie hatte ganz dicke Titten, riesengroß. Und wenn ich an die Titten denk, geht's in meiner Hose los. Ja, das war toll, Süßer. Also in dem Ton braucht das jetzt aber ja nicht hier sich entwickeln. Na bin ich sofort hin zu der Drecksau, aber war er schon tot. Seid ihr alle total bekloppt oder was? Entschuldigung. Warum schreist du denn so? Weil einer in mein Schnuffeltuch gewichst hat. Jungs, wollt ihr mich vielleicht verarschen? Du Wichser, hast es vermasselt! Was? Du meine Güte! Was ist denn los hier heute? Kann es sein, dass Weibsvolk anwesend ist? Jetzt hört's halt mal auf, bis einer weint. Wein doch nicht. Nun wein doch nicht. Sei dich traurig. Wenn hier jemand lacht, der kriegt gescheuert. Schieß doch mal auf was Wertloses, zum Beispiel auf meinen Kumpel hier. Wie geht denn das? Wieso? Wieso wusste ich, dass das jetzt kommt? Wieso? Ja, komm her zu mir, du wildes Ding. Komm her. Ich bin so wild, ich bin so nass wie ein Kieslaster. Komm. Hahaha, geiler Witz. Echt voll geil. Hab ich auch verstanden. Ich stehe nicht auf ihren Drecksnamen. Ich kann ihre Drecksfresse nicht leiden, ich kann ihr Drecksbenehmen nicht leiden und ich kann sie nicht leiden. Sie dreckiger Wichser. Habe ich mich klar ausgedrückt? Wo seid ihr denn, ihr Fotzen? What the fuck is that? Ihr ahmt denen los. Wer meint, Winning-Team joinen zu müssen, der wird gekickt. Und wer wiederholt Winning-Team joint, wird gebannt, ihr Penners. Gründlich zielen, dann triffst du auch. Ich brauche eine Zigarette. So, jetzt wollen wir mal zocken.